da sind wir wieder. Heute ist Sonntag, der 12. Februar und hinter mir seht ihr die Rialtobrücke. Und wo wir sind, ich denke, das könnt ihr euch denken, wir sind in Venedig und nehmen euch mit in diese wunderschöne Stadt in diesem Video. Wir sind Martina und Bernhard. Reisen war und ist unsere große Leidenschaft. Unsere aktuelle Tour führte uns durch Afrika und Asien zurück nach Europa. Kommt mit und seid dabei. Nach mehreren erholsamen Tagen auf dem Wellness Camping San Servolo machen wir uns nun mit unserem Wohnmobil auf den Weg in Richtung Norden. Wir machen uns auf den Weg bis Monfalcone und finden dort einen wunderschönen Stellplatz auf einem Parkplatz, der von allen Seiten von Wasser umgeben ist. Auf dem Parkplatz hinter dem Yachthafen von Monfalcone bei den Fischerhütten finden wir speziell für Wohnmobile reservierte Parkplätze. Einen wunderschönen guten Morgen. Wir haben die zweite Nacht hier auf diesem Parkplatz verbracht. Wir stehen hier weit und breit ganz alleine, direkt am Meer. Hier unten hinten sieht man, wie die Sonne aufgeht. Ja, das war die zweite sehr, sehr unruhige Nacht. Es stürmt ganz schlimm. Es ist bitter eisig kalt und stürmt. Ja, ich habe mich mit dem Wohnmobil etwas schräg hierher gestellt, sodass ich direkt im Wind stehe, dass der Wind nicht seitlich auf das Wohnmobil drauf geht. Aber selbst hier ist es noch ziemlich heftig. Es ist wirklich ein starker Sturm und eisig bitterkalt. Zurzeit ist Ebbe. Bei Flut schwappten die Wellen über die Kaimauer und es bläst die Wellen direkt bis zum Wohnmobil. Ja, heute fahren wir weiter. Zwei Nächte hier reichen. Gestern Abend waren wir ganz toll essen in einem Sushi-Laden, war ganz lecker. Und heute fahren wir weiter Richtung Venedig. Wir haben dort einen Campingplatz gebucht. Nach zwei stürmischen Nächten, in denen uns das Unwetter heftig durchgeschüttelt hat, machen wir uns auf den Weg Richtung Venedig, in der Hoffnung, dass der Wettergott es dort gut mit uns meint. Auf dem Stellplatz in San Giuliano in Mestre, direkt am Beginn des Damms nach Venedig, finden wir einen guten Übernachtungsplatz mit Stromanschluss. Noch nie war ich so gerne in einem Industriegebiet wie heute. Wir sind hier am Campingstellplatz Giuliano und der befindet sich hier im Industriegebiet von Maestro an der Brücke zu Venedig rüber. Ja. Ja, fein. Und wir sind gerade eben eingeparkt und hier direkt vorne fährt ein Boot los. Das fährt alle Stunde. Dann ist man in 15 Minuten in Venedig drüben. Aber wir haben jetzt schon Viertel nach. Das heißt, wir müssten 3/4 Stunde warten. Das wollen wir nicht. Deswegen nehmen wir jetzt einen Bus. Da muss man erst 10 Minuten laufen und dann 20 Minuten mit dem Bus fahren.
Dann sind wir im Prinzip schon in Venedig, wenn das nächste Boot fahren würde. Die Hunde sind kein Problem. Ich habe den sehr freundlichen Italiener, der hier im Häuschen sitzt, gefragt. Der war sehr nett, hat mir alles erklärt. Ist ein cooler Platz hier. Nichts schickimicki, aber super praktisch, wirklich. Für 12 € plus 4 € für den Strom steht man hier und kann dann direkt nach Venedig rein. Und das tun wir jetzt und morgen, oder heute wahrscheinlich auch schon, wir lassen uns jetzt überraschen. Aber morgen und übermorgen sind große Spektakel geplant. Also wir gehen jetzt mal rein und schnuppern und morgen und übermorgen wird es dann richtig bunt, denke ich. Ich liebe Venedig. So, wir nähern uns Venedig. Nicht unbedingt standesgemäß im Bus, aber sehr praktisch. Ich muss ja zugeben, dass ich, was Venedig angeht, einen gewissen kleinen Spleen habe. Mir ist dann irgendwie in dieser Stadt so ziemlich alles immer egal, weil ich das so super schön finde. Und selbst wenn der Cappuccino auf dem Markusplatz 15 € kostet, trinke ich ihn trotzdem, weil ich finde, Venedig hat einfach diesen Charme, den keine andere Stadt, vielleicht noch Singapur, aber keine andere Stadt der Welt hat den einfach. Zumindest für mich. So, und wir haben jetzt einen Bus genommen aus Ermangelung des Bootes, das nur stündlich fährt, für 1,50 €. Hunde sind kein Problem, man kann die Hunde mitnehmen, das ist super unkompliziert. Von unserem Platz aus, unser Platzwart verkauft sogar die Bustickets. Der erklärt einem, wie man laufen muss und man ist in unter 10 Minuten an der Bushaltestelle. Ja, und jetzt fahren wir über die Brücke nach Venedig rein und werden dann anhalten. Ich weiß nicht wo. Wir steigen einfach da aus, wo alle aussteigen. Und dann geht's weiter. Wir sind eben aus unserem Bus gestiegen. Es ist unglaublich. Wir haben nicht mal 10 Minuten gebraucht. Also 5 Minuten laufen, maximal 10 Minuten fahren. Und dann bist du wirklich Downtown Venedig. Total irre, also der Platz super für das Geld. Wir haben strahlende Sonne, es ist halt Freitag, es ist deutlich weniger los, als wir gedacht haben. Und ich sag's euch jetzt schon, es wird ein sentimentales Video. Ich liebe einfach Venedig. Venedig macht immer was mit mir. Wir waren auch schon das ein oder andere Mal hier, aber ich glaube, noch nie so günstig. Herr Bernhard, er wird ganz begeistert sein. Die letzten Male hatten wir irgendwelche fancy Hotels mitten mit dem Auto und einem Boot angereist, mussten fürs Auto wahrscheinlich so viel bezahlen wie jetzt für einen Stellplatz. Also jetzt können wir das Geld für Essen in Venedig ausgeben. Ist doch eigentlich super, oder? Wir haben uns jetzt das erste schöne Restaurant gekrallt, das ist so ein bisschen in der Seitenstraße. Und ich muss sagen, die Preise sind recht human im Vergleich zu dem, was man so erwartet. Es geht wirklich. Ich habe einen Bellini, der gehört für mich in Venedig immer dazu. Venedig und Bellini gehört zusammen. Der wurde nämlich hier erfunden. Und eine Bruschetta, ganz klassisch. Und der Bernhard hat zur Vorspeise Miesmuscheln in Knoblauchsoße. Also wie ihr ja vielleicht schon mitbekommen habt, ich liebe Venedig und 2 Sachen gehören bei mir in Venedig immer dazu. Das ist ein Bellini, den habe ich schon leer getrunken, und eine venezianische Leber. Ich liebe Leber und hier in Venedig schmeckt die nochmal ganz besonders gut. So, 2. Tag Venedig und ich liebe es immer noch.
Wir haben 11 Uhr, wir sind aufgestanden und haben einen Spaziergang zu unserer Bushaltestelle gemacht und sind jetzt wieder reingefahren. Es ist wirklich nur eine Haltestelle über die Brücke hierher und dann kommen wir am Busbahnhof hier raus und dann ist direkt hier der Ticketverkauf und wir haben uns jetzt dazu entschlossen, wir waren ja schon ein paar Mal in Venedig und wir nutzen immer gern diese Wasserbusse, Wassertaxis. Und da gibt es die Möglichkeit hier für 3 Tage pro Person 45 €. Und man kann ein Tag, 2 Tage, 3 Tage. Wir haben uns für das 3-Tages-Ticket entschlossen, weil wir ja doch 3 Tage bleiben wollen. Das kostet dann pro Person 45 € und damit können wir den Bus nutzen, mit dem wir jetzt hier reingefahren sind. Wir können alle Wassertaxis nutzen und wir können auch nach Murano raus oder an Lido, was wir eben machen möchten. Man kann auch einfach nur mal sitzen bleiben und sich rumfahren lassen. Wir haben das schon ein paar Mal gemacht und fanden das wirklich eine tolle Alternative, um Venedig kennenzulernen. Natürlich ersetzt es nicht die obligatorische Gondelfahrt, die ja allerdings kein Schnäppchen ist. Deswegen haben wir jetzt diese Karten und können jetzt mit euch kreuz und quer durch Venedig fahren. Wir können uns einen Außenplatz in einem der Wassertaxis sichern und ergreifen die Gelegenheit, um euch an diesem unvergesslichen Ort ein einmaliges Panorama zu bieten. Erleben wir in Zeitraffer die Reise vom Markusplatz am Canal di Grande entlang, während wir uns der berühmtesten Brücke Venedigs, der Rialtobrücke, nähern und uns dem Flair Venedigs hingeben. Der Canal di Grande ist ein wichtiger Wasserweg in Venedig. Er ist etwa 3,5 Kilometer lang und führt in einer großen Kurve vom Bahnhof Santa Lucia bis zum Bacchino San Marco. Der Kanal ist auch ein geschäftiger Ort, an dem rege Handelsschifffahrt stattfindet. Es gibt viele Geschäfte und Restaurants entlang des Kanals und auch viele Brücken, die den Kanal überspannen. Darunter die berühmte Rialtobrücke. Der Canal di Grande ist ein wichtiger Teil des kulturellen Erbes Venedig und eine der beeindruckendsten Sehenswürdigkeiten der Stadt. Bei traumhaftem Wetter sitzen wir hier am Markusplatz und genießen unsere Gambas. Und Bernhard hat Gnocchis. Vorneweg gab es schon ein Carpaccio und Muscheln. Es gibt ein Aperol. Bellini gab es auch schon. Und ich sage euch, wie es ist. Es gibt wenig Schöneres als Mitte Februar bei traumhaftem Wetter hier am Markusplatz zu sitzen. Und die Kostümierten gehen vorbei. Total schön. Wir sitzen hier. Und so alle paar Minuten laufen ein paar Kostümierte vorbei oder mehrere. Es ist total interessant zuzuschauen. Die Sonne scheint uns ins Gesicht, die Hunde sind zufrieden. Die werden übrigens mindestens so oft fotografiert wie die maskierten Menschen. Und wir genießen es unglaublich, das erleben zu dürfen. Der Karneval in Venedig ist eine jährlich stattfindende Veranstaltung, bei der die Bewohner in prächtige Kostüme und Masken schlüpfen. Die Masken sind ein Symbol für die Freiheit, die die Teilnehmer des Karnevals erfahren, dass sie sich hinter den Masken verbergen können.
Viele der Masken haben eine sehr alte Tradition und sind seit Jahrhunderten Teil des Venedig-Karnevals. Die beliebtesten Masken sind die Bauta, die Moretta und die Colombia. Die Bauta ist eine weiße Maske, die ein langes schwarzes Gewand trägt. Die Moretta eine schwarze Maske mit einem spitzen Kinn und einem schwarzen Schleier. Und die Colombia ist eine ovale, bunte Maske, die dem Gesicht einen venezianischen Charme verleiht. Jedes Jahr pilgern ungefähr 3 Millionen begeisterte Menschen zum farbenfrohen Spektakel des Karnevals nach Venedig. Und in diesem Jahr, nach einer 2-jährigen Unterbrechung durch die Pandemie, konnten sie endlich wieder jubeln und feiern. Eine Gondelfahrt in Venedig ist eine wundervolle Erfahrung. Wir genießen die entspannte Tour auf den venezianischen Kanälen, die sich durch die romantische Stadt mit ihren historischen Gebäuden schlängelt, und entdecken die vielen interessanten Sehenswürdigkeiten, während die Gondel langsam durch den Kanal schippert. Wir entdecken ein Geschäft, das sich ganz auf den Verkauf von Trüffeln und Trüffelprodukte spezialisiert hat, und nachdem wir einige der dort angebotenen Köstlichkeiten verkostet haben, entschließen wir uns, einige dieser Produkte zu kaufen, um ein Stück Venedig mit nach Hause zu nehmen. Unseren Eltern war es auf der Rückfahrt zu dem Zeitpunkt des Sonnenuntergangs so kalt, dass es sogar noch unter der Decke zitterte. Ein weiterer turbulenter Tag in Venedig geht zu Ende und wir nutzen unser 3-Tages-Rundfahrtticket richtig aus. Eigentlich könnte ich das den ganzen Tag machen, nur hier auf dem Kanal auf und abfahren und Venedig an uns vorbeischlendern lassen. Aber wir haben auch was anderes gemacht. Wir haben gegessen und wir haben ganz viele kostümierte Menschen bewundert auf dem Markusplatz, wo sich heute ganz viele getroffen haben. Die Atmosphäre ist unglaublich schön. Es ist mächtig was los, aber wir finden, es lohnt sich auf jeden Fall, hier zum Karneval nach Venedig zu kommen und dieses Spektakel mal zu erleben. Die Kostüme, alles ist bunt, überall Musik, viele Menschen. Es ist der erste Karneval jetzt nach Corona und ich glaube, die Erlösung ist überall zu spüren. Nach 4 wundervollen, romantischen, sonnigen Tagen in der Stadt, die ich liebe, Venedig, haben wir heute Morgen unsere Hubstützen eingefahren und sind weitergefahren. Wir hatten eine traumhafte Fahrt durch die Berge und was für ein anderes Panorama könnt ihr hinter mir sehen, was für ein Change of Scenery. Und wir haben die Fahrt hierher in ein wunderschönes Restaurant, wo man stehen kann, sehr, sehr genossen.
Uns zieht es jetzt weiter Richtung Österreich. Wir stehen noch auf der italienischen Seite. Wo genau, das seht ihr im nächsten Video. Und wir freuen uns jetzt sehr auf Österreich. Denn wenn man so lange unterwegs ist wie wir, vergisst man manchmal, welche Schönheiten eigentlich die nähere Umgebung zu bieten hat. Und deswegen wollen wir jetzt noch 1 oder 2 Stops in Österreich machen. Ich weiß, dass wir auch viele österreichische Follower haben. Vielleicht sieht man sich auch irgendwo. Ja, und wenn ihr wissen wollt, wo wir jetzt was essen, dann bleibt dabei, abonniert den Kanal und reist mit uns weiter. Ihr seht's im nächsten Video.